Seit über 100 Jahren leisten die Stadtwerke München einen großen Beitrag für die Lebensqualität in der Region München. Mit der Ausbauoffensive Erneuerbare Energien engagieren wir uns für eine klimafreundliche Zukunft. Bereits heute produzieren wir so viel Ökostrom, wie alle Münchner Haushalte verbrauchen. Nachhaltig und verlässlich. SWM – damit München leuchtet.